Hallo. Zwei Dinge möchte ich heute mal mit dir besprechen, nämlich zum einen das neue Update von Adobe für Photoshop bzw. Camera Raw ist da und zum zweiten Fujifilm Firmware Update. Da gibt es auch eine Neuerung zu. Hatte ich schon mal ein Video zu gemacht, falls du es nicht gesehen hast, unten in der Beschreibung. Und da hat es heute nochmal ein kleines Update gegeben oder ich glaube vorgestern war es. Okay, fangen wir mal mit Adobe an. Hast du vielleicht schon mal ein paar Videos zu gesehen? Es gibt da diese neue Funktion des Entfernen von Spiegelungen bei Fensterscheiben. Mir geht es heute mal darum zu zeigen, wo funktioniert das wirklich gut und wo sind klare Grenzen des Systems. Ich habe da mal ein paar Bilder vorbereitet und das möchte ich mir jetzt mal mit dir ansehen. So, ich habe ein paar Bilder vorbereitet. Ich wollte die auch schon im Vorfeld alle entsprechend berechnen lassen, aber ich habe gemerkt, der speichert das nicht. Deswegen werde ich diesen Speichervorgang, den werde ich dann so im Zeitraffer nur zeigen. Ich glaube, das ist jetzt kein Mehrwert, wenn man sich dabei beobachtet, wie der Balken sich langsam aufbaut. Du solltest nur wissen, das dauert ein paar Sekunden, je nachdem, was für einen Rechner du hast, mehr oder weniger länger. Aber da werde ich heute halt, das werde ich halt, wie gesagt, im Zeitraffer machen, wird also in Echtzeit ein bisschen länger dauern. So, gucken wir uns jetzt hier mal die Brille an und da sehen wir halt, dass da einige Spiegelungen sind und ich aktiviere diese Funktion hier in diesem Kontrollkästchen und dann schauen wir uns mal an, was diese Funktion zu leisten vermag in diesem Bild. So, und da sehen wir auch schon, das ist hier auf der rechten Seite ist da einiges verschwunden, hier links noch nicht. Ich mache nochmal schnell den Vorher-Nachher-Vergleich. Vorher, nachher. Vorher, nachher. So, und hier auf der rechten Bildhälfte macht er das, oder Brillenhälfte macht er das ziemlich gut. Und auf der linken Seite hat er jetzt hier einen Punkt erkannt, den er weggerechnet hat. Und hier in dem Augenbereich auch etwas, aber mit dem ganz hellen Punkt kommt er nicht wirklich ran, an dem kann er nicht anfassen. Wir sehen aber noch was, und zwar diesen einen kleineren Punkt hier, den rechnet er zwar weg, aber wenn wir uns das jetzt mal ein bisschen größer ansehen, ja, so, dann sehen wir, dass er hier auch Fehlfarben mit reingerechnet hat. Also da hat er ganz klar noch Nachholbedarf, das hat er noch nicht so richtig optimal gemacht. Wir sehen uns mal das nächste Bild an und so sieht es mit der Spiegelung aus und mit der aktivierten Funktion. Jetzt muss er wieder rechnen. So, und da haben wir schon ein ziemlich beeindruckendes Ergebnis. Mit Spiegelung, ohne Spiegelung, da sehen wir eindeutig, wie er die Spiegelung da wunderbar rausgerechnet hat. Wir merken aber auch zwei andere Sachen, nämlich zum einen, wie er das Bild dafür deutlich abdunkelt. Also auch gerade am Baumstamm sehen wir das, dass da Bilddetails verloren gehen. Ist aber gar nicht schlimm, kann man eine Maske draufsetzen im Nachgang und die Belichtung wieder ein bisschen hochziehen und da kann man einiges retten. Wir sehen aber noch eine zweite Sache. Guckt euch mal hier das Licht an von dem weißen Fahrzeug. Wie es hier vor der Spiegelung ganz normal aussieht und mit dem Runterrechnen dann ist hier eine Fehlfarbe aufgetreten. Und das ist etwas, was wir in der nachträglichen Wiederhochziehen der Belichtung nicht korrigiert bekommen. Also diese Fehlfarbe bleibt. Also was man da machen muss, ist, man kann den Wert der Spiegelung reduzieren. Und da muss man so ein bisschen runtergehen, bis diese Fehlfarbe weg ist. Wir machen das hier mal. So. Und dann haben wir diese Fehlfarbe korrigiert, die ist wieder da. Wir haben auch so ein bisschen, ist es wieder gelb geworden. Hier an der Stelle, wenn man mal genau hinschaut, wird es dann wieder so ein bisschen, kommt da die Reflexion wieder rein, aber ich glaube noch in einem verträglichen Maße. Und trotzdem haben wir hier halt die Fehlfarbe weg. Das geht auf jeden Fall schneller, als das im Nachgang anderweitig zu lösen, weil wie gesagt, einfach mit der Helligkeit hochziehen ist es da nicht getan. Okay, nächstes Bild. Ohne Spiegelung, mit Spiegelung. Meiner Meinung nach ein einwandfreies Ergebnis und das sieht man halt, da haben wir frontal raus fotografiert, also kein Winkel zur Glasscheibe und da funktioniert diese Funktion dann einfach am besten. Da habe ich wirklich gar nichts dran auszusetzen.
Funktioniert klasse. Ein bisschen Helligkeit, wie gesagt, kann man dann in der Nachbearbeitung nochmal drüber rechnen und dann ist das ein einwandfrei nutzbares Bild, was vorher halt ja, so nicht zu verwenden gewesen wäre. Wunderbares Ergebnis, wie gesagt, hier bei der Sache, wenn man frontal durchfotografiert. Bei dem Bild hier haben wir auch ein ganz interessantes Ergebnis. So sieht es aus, normal geschossen. Wir haben hier eine eine Glaswand, die auf der einen Seite hier, da ist Licht, deswegen kann man relativ gut rein fotografieren und auf der anderen Seite, wo kein Licht von innen ist, ist halt wirklich klar die Reflexion zu erkennen. Und wenn wir jetzt hier die Funktion aktivieren, dann hat er das super rausgerechnet, einwandfreies Ergebnis. Ganz spannend ist auch, man kann hier den Regler nicht nur von 0 auf 100, sondern man kann ihn auch in den Minusbereich reinsetzen. So, wenn wir das mal machen, wir ziehen ihn mal runter und hier in den Minusbereich rein, dann rechnet er quasi alles raus, was keine Spiegelung ist. Und man hat nur noch die Spiegelung. Das kann eine ganz interessante Funktion sein, gibt es vielleicht auch einen Anwendungszweck für, wenn man das gar nicht will, sondern sich wirklich nur auf die Spiegelung konzentrieren will, dann kann man das hier machen mit dieser Funktion, also quasi ein negativer Polarisationsfilter, wenn man so will. Ganz nette, interessante Geschichte, aber auch hier funktioniert diese Funktion wirklich einwandfrei. Ja, ein guter Use Case. Nächstes Bild. Und jetzt sehen wir halt schon, bei dem Bild haben wir schräg fotografiert und da bricht das Licht also entsprechend so gut oder so intensiv die Spiegelung, dass man gar nicht erkennen kann, was sich innen drin abspielt. Und da aktivieren wir auch mal die Funktion. So, und jetzt sind wir damit fertig, 100%, und wir sehen, so wirklich viel hat sich nicht getan. Also er hat das Bild insgesamt dunkler runtergezogen, aber eine Spiegelung entfernt konnte er nicht wirklich. Also da sind die Grenzen wirklich ganz klar gesetzt. Das ist halt aber auch wirklich also schräg auf eine Fensterscheibe fotografieren. Das würde man eigentlich auch nur machen, wenn man wirklich die Spiegelung einfangen will und nicht, was hinter der Fensterscheibe sitzt. Und das lässt sich auch mit dieser Funktion hier nicht korrigieren, weil die Informationen hinter der Bildscheibe einfach nicht da sind. Kann er auch nicht mit KI reinrechnen. Dafür sind einfach zu wenig Informationen da. Also das ist eine ganz klare Grenze des Systems. Da funktioniert das einfach nicht mehr. So, nächstes Beispiel. Hier haben wir den Winkel, mit dem wir fotografieren, deutlich verkürzt oder verkleinert. Also ich habe hier vielleicht noch, keine Ahnung, 20, 30 Grad, mit der ich hier auf die Scheibe rauf fotografiere. Und wenn wir jetzt hier mal die Funktion aktivieren, so, und da sehen wir, da hat er einen richtig guten Job gemacht. Hier sehr viele Spiegelungen, hier Innenraumdetails oder Inhalte des Innenraums deutlich sichtbar gemacht, Spiegelung rausgerechnet, sehr gutes Ergebnis. Letztes Beispiel, auch wieder schräg drauf fotografiert, Spiegelung ganz klar prominent zu sehen. Wir aktivieren die Funktion. Und wir sehen, wir sind ziemlich viele Spiegelungen losgeworden, allerdings nicht alle. Ja, hier, was wir hier oben haben, das haben wir rausgerechnet. Hier unten sehen wir, haben wir immer noch die Spiegelung prominent zu sehen. Die sind einfach ja, zu deutlich. Die hat er runtergerechnet. Wie gesagt, mit der Verdunklung des Bildes ist auch die Spiegelung zum Teil verschwunden, aber immer noch zu sehen. Ja, insofern ist diese Funktion in manchen Szenarien durchaus sinnvoll, hat aber ganz klar Grenzen. Jetzt muss man aber der Fairness halber dazu sagen, das ist eine Funktion, die ist noch in der Beta-Version. Wenn du diese Funktion bei dir nicht siehst, dann kann das zweierlei Gründe haben. Nämlich zum einen, du bist noch nicht auf der aktuellen Version von Camera Raw bzw. Photoshop. Da müsstest du also erstmal das Update anstoßen, damit du die jeweils aktuelle Version hast. Und wenn du das gemacht hast und es immer noch nicht siehst, dann musst du noch die entsprechende Funktion für die Vorschau der Beta-Version aktivieren. Dafür gehst du in die Einstellungen rein, gehst auf Technologievorschau und setzt hier den Haken für Bedienfeld für neue KI-Funktionen und Einstellungen. Und wenn du das gemacht hast, einmal das System neu starten und dann hast du die Funktion auch sichtbar.
Wenn das System dann in den Status ist, dass es in die reguläre Funktionalität übernommen wird, vielleicht tut sich da noch ein bisschen was, weil grundsätzlich muss man sagen, ist das schon eine ordentliche Funktion, die da jetzt abgeliefert wird. Ich gehe davon aus, dass sich da so wahnsinnig viel auch nicht verändert. Man sollte sich einfach nur im Klaren sein, wo das System gut funktioniert, unter welchen Voraussetzungen und wo die klaren Limitierungen sind. Zweiter Punkt, Fujifilm Firmware-Updates. Ich hatte es in einem meiner letzten Videos schon gesagt, jetzt haben wir dieses Thema, was bei Fujifilm immer so, ja, so semi-gut funktioniert hat, nämlich das Thema Autofokus, hat man immer gesagt, naja, da rennen sie halt anderen Herstellern noch so einen Tick hinterher. Jetzt haben sie tatsächlich ein Firmware-Update gebracht vor einiger Zeit, wo sie gesagt haben, der Autofokus wird jetzt nochmal signifikant besser. Ein bisschen schade war, dass die Kameras, die mit diesem Firmware-Update unterstützt wurden, jetzt schon ziemlich handverlesen waren. Und es wurde aber gleichzeitig gesagt, naja, da kommt noch mal was nach und wir werden das auf mehrere Kameras ausrollen. Das ist jetzt passiert. Ich glaube, gestern oder vorgestern ist es passiert, dass die neuen Firmware-Updates gekommen sind und zusätzliche Kameras jetzt noch inkludiert haben, beziehungsweise das eine Firmware für die GFX Mark II oder GFX 100 Mark II, die war schon da gibt es jetzt trotzdem mal ein neues Firmware-Update, aber eben auch neue Kameras sind dazugekommen. Wenn du zum Beispiel eine Fuji X-T5 hast, dann kommst du jetzt auch in den Genuss dieses Firmware-Updates. In der Liste blende ich die jetzt mal eben ein, welche neuen Kameras da unterstützt werden. Ein bisschen schade ist die Fuji X-T4 beispielsweise, die ist jetzt immer noch nicht mit dabei. Ich habe auch die Befürchtung, dass die älteren Versionen da möglicherweise auch nicht mehr berücksichtigt werden, aber zumindest jetzt ein paar neuere Kameras sind jetzt mit dabei. Wenn dir das gefallen hat, würde mich freuen, dann gib mir gerne deinen Like, deinen Daumen nach oben. Dein Abo wäre auch extrem hilfreich und da wäre ich dir dankbar für. Und dann wünsche ich dir jetzt noch ein paar angenehme Tage, je nachdem, wann du dieses Video siehst. Frohe Weihnachtsfeiertage, komm gut rein ins neue Jahr und dann sehen wir uns im neuen Jahr wieder. Bis dahin, mach's gut. Ciao.